Simon! Oh Mann, du lebst! Du bist gekommen, um mich spielen zu sehen. Simon! Oh, es ist so wunderbar, dich zu sehen. Oh, aber du siehst ja grauenvoll aus. Du stirbst. Du wolltest an meiner Seite sein, wenn du aus dem Leben scheidest. Oh, du liebst mich wirklich. Simon? Er ist tot. Viel zu früh. Nein. Das ist in Ordnung. Wenigstens war zwischen uns alles geklärt. Komisch. Nun halte ich dich also im Arm. Das ist alles, was ich je wollte. Oh, Simon, du bist jetzt an einem besseren Ort. Du siehst so friedlich aus. Fast so, als würdest du nur schlafen. Ach, du Kacke. Weg von mir, du psychopathisches Biest! Es ist vorbei. Es ist vorbei.